Cartoon Network Beatbox. Das ist aber nicht alles, was wir heute lernen, denn wir lernen noch einen richtig coolen Soundeffekt, um einen richtig coolen Übergang zu schaffen. Das Ganze klingt ungefähr so. Es ist eigentlich ganz einfach, und zwar müsst ihr einfach nur von O zu A rüberspringen. Das heißt, ihr sagt, das heißt, großes O und zum Schluss großes A. Jetzt müsst ihr noch in regelmäßigen Abständen auf euren Hals schlagen, aber bitte nicht auf den Kehlkopf, sondern ein Stückchen drüber, ungefähr hier. Und dann einfach von O zu A. Und schon habt ihr einen richtig coolen Soundeffekt. Cartoon Network. Mehr Videos und tolle Spiele findest du auf cartoonnetwork.de.